Jetzt kann ich hier bei der nächsten Arbeit mal so richtig meinen Frust ablassen, denn aus der Straße, aus der schönen neuen Straße wird jetzt eine alte, richtig schlechte, schäbige Straße. Ich werde jetzt mit spitzen Werkzeug, Schraubendreher und Cutter auf die Straße losgehen, werde dann Straßenrisse, Straßenschäden reinkratzen und ich werde so Flickflecken darstellen, wie man sie häufig bei alten Straßen findet. Als erstes haue ich hier einen Gullideckel in die Straße. Und zwar nehme ich da was ganz Provisorisches, die Fachleute mögen es mir verzeihen. So, und schon habe ich die Vertiefung für den Gullideckel, damit der nicht höher ist wie die Straße, sondern tiefer liegt, den werde ich dann reinkleben. Der Gullideckel ist erst später in die Straße gekommen, das heißt, rings um den Gullideckel musste einmal nachgedehrt werden. Das Besondere ist jetzt, ich ritze einmal mit dem Schraubendreher hier entlang und dann drücke ich die Seite auf der Straße flach, sodass es den Eindruck macht, der Flickfleck ist höher als die eigentliche Straße. Und natürlich hat genau hier die Straße auch schon einen kleinen Riss. Dann werde ich hier jetzt die Ecke noch ein bisschen vertiefen und ein bisschen auskratzen, denn dann möchte ich nachher noch ein bisschen Schotter reinkleben. Als kleine Besonderheit mache ich jetzt eine folgende Situation. Da der nachträglich gesetzt worden ist, der Gullideckel, zeige ich jetzt hier noch die Ausbesserungsstelle für das Verlegen der Rohre. Und zwar werde ich jetzt hier nochmal eine Spur auf die andere Straßenseite ziehen. Und das bleibt dann der Fantasie überlassen, also die Rohre würden dann auf der Seite irgendwo verschwinden. Jetzt macht sich der Vorteil von dem weichen Sperrholz bemerkbar. Das Material lässt sich leicht bearbeiten. Immer dran denken, vorsichtig arbeiten, denn ein Abrutschen mit dem Schraubendreher kann unangenehme Folgen haben. Eine Kleinigkeit sei nur bemerkt, die Straßen, die alten Straßen, die sind am Straßenrand am brüchigsten. Also das heißt, ich werde auch hier die Straßenränder deutlich mehr noch verunstalten als in der Mitte. Nun mische ich mir die Farben zurecht für die Ausbesserungsstellen und für die Schlaglöcher. Und ich mache das in einem freien Mischungsverfahren, kein festes Mischungsverhältnis, sondern nehme einfach nur unterschiedlich dunkle, helle Farbtöne, sodass es sehr bunt wird. Mit ruhiger Hand werden die Flickflecken jetzt ausgemalt. Es muss nicht immer rechteckig sein, es kann auch eine freie Form sein. Mit Wasser verdünnt lässt sich die Farbe am einfachsten verarbeiten. In die Schlaglöcher wird mit feinem Pinsel die Farbe aufgetragen und in die noch nasse Farbe wird Quarzsand aufgestreut. Das Ergebnis sieht jetzt noch etwas fleckig aus und der Kontrast ist mir noch zu stark. Jetzt kommt ein Arbeitsgang, das Lasieren. Ich nehme jetzt eine sehr dunkle Farbe aus Schwarz und Braun gemischt, ziemlich stark mit Wasser verdünnt und trage das auf die gesamte Fläche auf und tupfe das dann wieder mit einem feuchten Schwamm ab. Dadurch verwischen die ganzen Farbtöne ineinander. Mit dem feuchten Schwamm ziehe ich noch Abnutzungsspuren auf die Straße. Damit der Schotter wieder Schotter wird, werde ich jetzt die Schotterflächen mit einer hellen Farbe wieder aufhellen. Und zwar nehme ich da Weiß, etwas Schwarz, das ergibt Hellgrau und dazu nehme ich dann noch Ocker, damit das so einen leichten sandfarbenen Charakter bekommt. Mit den Pinselspitzen gehe ich so lange über die Sandflächen, bis sie hellgrau werden. Den Straßenrand nehme ich auch noch mit, damit er aussieht, wie wenn er verstaubt wäre. Nun kann man schon sehen, wie sich der helle Schotter von dem dunklen Erdreich abhebt. Und so hat man mit einem ganz einfachen, schnellen Arbeitsgang einen wunderschönen Schottereffekt. Damit die Wiese struppig wird, trage ich den Holzleim punktuell auf die braunen Erdflächen. Zur Darstellung von Unkraut streue ich Schaumgummiflocken in den Holzleim. Die Grasfasern puste ich mit der Sprühflasche auf die so vorbereitete Fläche. Vielfältigkeit erreiche ich durch unterschiedliche Grasfarben. Eine kleine Besonderheit ist der bewachsene Mittelstreifen auf dem Schotterweg. Unkraut wächst im Straßengraben und am Wegesrand. Aus dem Modellbahnfachhandel stammt dieses Buschwerk, das sich in Streifen schneiden lässt und mit Alleskleber festgemacht wird. Wind und Wetter dürfen den Modellbäumen nichts anhaben. Darum bohre ich mit dem Schraubendreher Löcher in die Holzplatte und stecke die Bäume rein. Ich setze die Bäume so eng zusammen, dass das Geäst über dem Feldweg eine Art Portal bildet. Mit einem Alleskleber ziehe ich eine Klebewurst auf die Wiese und streue helle Grasfasern darauf. Das sieht so aus, wie wenn es frisch gemäht worden wäre. Damit die Straße richtig zur Geltung kommt, habe ich sie drumherum begrünt, habe Bäume gesetzt, habe Büsche gesetzt, habe das Ganze noch mit einem Zaun verziert, der den Graben zur Wiese abgrenzt und dann mit ein paar Kühen und Püppis noch verfeinert und schon hat man ein wunderschönes kleines Diorama.